Sonntag, 24. November, 13.30 Uhr, Sportpark, Rundhoff, Thomas, Sommer, Kreuterfurcht gegen 1. FC Nürnberg, 0-0. Sascha, Bukert, Maximilian, Mitdek, Merch, Kim, Marfari, Marco, Hüfer, Tobias, Moor, Marco, Kuligori, Sebastian, Ernst, Haul, Sekuhin, Daniel, Katia, Ruel, Havard, Nilsson, Anni, Merch, Hökt, Havard, Felix, du haben einen Busch, Asger, Sörensen, Enrico, Fantini, Oliver, Sorg, Lukas, Mühl, Johannes Geis, Sebastian Gerk, Hanno, Berenice, Nicola, Davardon, Michael, Hi, Robin, Hark, 19.28 Uhr, 2. 28.